HMM. Was soll ich zocken? GTA 4 Hater oder das andere? HMM. Nehmen wir einfach das her. Der GTA 4 Hater hat es nicht geschafft. Er wurde vom Haterjäger getötet. Der GTA 4 Hater HD weiß jetzt wo der Haterjäger wohnt. Er will ihn jetzt töten. Wo wohnt dieser Haterjäger-Mutterficker? Ähm Hater, vielleicht solltest du ähm... Du Arschloch, ich töte dich. Wo bist du, verdammtes Schwein? Komm her und zeig dich du Mistgeburt. A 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 Hilfe. Wer bist du? Bist du der harte Jäger? Nein. Wieso denn? Der sollte hier wohnen. Ach du meinst den ehemaligen Besitzer dieser Wohnung. Und wo ist der Tier? Ja du hast recht. Ähm. Warum seid ihr eigentlich hier verdammt? Und warum habt ihr meine schöne Tür kaputt gemacht? Lügner. Du bist der harte Jäger für Fick nochmal. Ich bin's nicht. Ich bin nicht der harte Jäger. Ich töte doch keine Hater. Nein ich bin's nicht. Warum denkst du, dass ich es bin? Ich bin's echt nicht. Ich lebe hier schon seit paar Tagen hier. Bitte lass mich in Ruhe du ähm geiler Hater. Ich schwöre auf meine Mutter, dass ich nicht der harte Jäger bin. Lass mich in Ruhe. Verdammt. Er glaubt ihr. Boah okay. Also Leute. Ich bin Benni. Benni Krane. Hihihi. Und wenn ihr wolltet können wir Freunde sein. Wir werden dann alle viel Spaß haben. Wo ist der harte Jäger? Ich weiß es nicht. Er hat nur gesagt, dass er hier schnell aus Liberty City raus muss. Irgendwie war der auch voll süß als ich ihn gesehen habe. Hihihi. Ein schönes Gesicht. Schöne Augen. Einfach alles schön. Ich hab mich verliebt. Du bist Ruhe stimmt. Einmal liebt keinen anderen Mann. Ist mir voll egal. Wo wollte er wegfliegen? Ich weiß es doch nicht. Naja, wenn ich das wissen könnte, würde ich diesen süßen Hengst wiedersehen. Naja, ich wünschte er liebt mich auch. Das wär schön. Weil wie gesagt, liebe ich ihn so sehr. Irgendwie müssen wir ihn kriegen.